So, wieder mal zu Winti unterwegs. Boah, schau mal das, ich denke, wir sind da im grössten Ghetto rein. So, wir fahren Richtung Bahnhof. Und bin ich mal gespannt, was wir da für Shots aufnehmen, dass wir da für Eindrücke einfangen, gell? Sag mal, wo fahrt ihr eigentlich am liebsten Töff? In der Stadt oder Ausland? Ich weiss, ich bin früher immer in der Stadt gefahren und es hat immer das gegeben, warum fahrst du in der Stadt? Von allen Leuten. Jetzt bin ich aber in einer Gruppe, WhatsApp-Gruppe, und da gibt es zwei, drei Leute, die auch Motovlogs aufnehmen, beziehungsweise eigentlich vor allem für TikTok und für Insta und so, kurz Shorts aufnehmen und die fahren alle in der Stadt, weil man einfach viel mehr sieht. Weißt du? Also eigentlich alle Motovlogger fahren in der Stadt, anstatt im Land, weil im Land, da fahrst und da kommt einfach nichts. Und da kommt so viel Eindrücke, weißt du? Dann hupt einer da, dann tut einer da am Fladen bauen, dann flucht dort einer, dann läuft da einer durch und wird fast überfahren. Ja, jetzt gerade nicht, aber. Boah, was ist das für ein Audi RS3? Wow, mit Akrapovic-Anlage. Alter, der ist sicher auch laut as fuck, man. Der ist sicher auch laut as fuck. Hoffentlich wird er nachher im Tunnel durchdrücken, weißt du, wie geil. Ja, die haben im Fall mal lärmmäßig gemacht, habe ich gehört. Ich weiß nicht, ob das stimmt oder nicht. Aber das, oder nicht lärmmäßig. Die Schmier ist beim Lichtsignal gestanden, ein Töffer ist unten durch, hat Rev-Pump gemacht und oben ist gerade die Schmier gestanden. Gell, du musst im Fall auch noch wirklich, im Fall ohne Witz, du musst im Fall aufpassen, es wird immer schlimmer. Es wird wirklich immer schlimmer mit der scheiß Schmier oder mit der scheiß Gesetz, mit der scheiß Regelungen. Boah! Boah, ist das geil, Alter, Mann. Der gibt so minimales Gas und es tönt schon so krass. Das ist, boah, und bei dem Wetter mit dem Auto rumzufahren, oh, ich könnte ausrasten, wirklich. Boah, schau das mal an. Die Farbe, das ist ja Nardograu, das ist eigentlich von Audi. Audi VW hat das viel. Und das habe ich ja an meinem Mazda gehabt. Ich habe das ja so zusammenmischen lassen von einem Lackierer. Habe ich ja an meinem Mazda gehabt. Ja, ich muss noch hinter ihm fahren. Geil. Richtig geil. Nein, jetzt ist er weg. Jetzt ist er weg. Scheiße, Mann. Scheiße, Mann. Jetzt ist er weg. Jetzt ist er scheiße. Nein, ich hoffe, es wird noch grün. Ich hoffe, es wird noch grün. Ich will hinter ihm stehen. Bitte, Mann. Bitte. Ah. Der ist safe weg. Ja, eben, da darfst du kein Gas geben, dann steht du mir da oben. Geil. Boah. Richtig geil. Richtig geil. Schöne Farbe. Geiler Ton. Boah. Geil. Geil. So richtig geil, wirklich so geil, so geil. Richtig geil. Das ist so nice. So einen RS3. Boah. Boah, Mann. Boah. Geil, Alter, Mann. Geil. Richtig nice. Ich kann, glaub, nachher auf die Autobahn. Jetzt bin ich dann bald aus der Stadt raus. Ey, ist so heiß. Der ist so heiß. Ey, anstatt dass ich gesagt hätte, geiles Auto, sag ich geile Farbe, geiler Ton. Wieso heute eigentlich bin ich hier? Puh, so geil, der ist so geil. Weißt du, was seine Ausstattung sieht? Die hat so viel Ausstattung. Ich weiss nicht, ob das legal ist. Ist das vom Werk aus? Der ist so laut. Der ist so laut, weißt du? Ist das jetzt wieder erlaubt, oder? Boah, weißt, stell dir mal vor, wie das Tunnel wie einstürzen lassen. Stell dir mal vor, wie das Tunnel wie einstürzen lassen, alter Schwede. Aber das darfst du einfach nicht machen. Das darfst du einfach nicht machen. Boah! Geil, Mann! Geil! Richtig geil. So, wir gehen da auf die Autobahn. Da auf die Autobahn Richtung Schaffhausen. Richtung St. Gallen, Schaffhausen. So ein nicer Karre. Ich schwöre dir, so ein nicer Karre. Richtig schön. Merci, gell? Bye. Geil. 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 Da siehst du mal, was das auslöst. Nur so einen Ton. So einen Ton, so Emotionen auslöst. Es ist einfach nicht normal. Es ist einfach nicht normal. Jetzt muss ich da schnell anhalten, bevor ich auf die Autobahn gehe, um schnell aufs Handy noch zu gaffen. Und ich würde sagen, wäre es das gewesen fürs Video. Ich hoffe, ihr habt viel Spaß am Video gehabt. Es ist wieder ein richtig emotionales Video gewesen. Und dann Peace. Ciao miteinander.